Er ist vor Wut noch älter geworden, als er schon war und hat gesagt: «Gaspermus!» Ja, das weiss ich aber jetzt noch nicht. Und schwuppdiwupp schlägt der Seppli einem roten Mann den Hammer auf den Kopf, dass er umwurzelt und sich nicht mehr verrät. Den hat er in den Fluss geworfen und ihm nachgerufen: «Ade, Herr Teufel! Oder was du sonst bist? Komm mir ja nicht mehr in die Nähe. Und ein Gruß an deine Großmutter, hä?» Dort, wo der rote Mais Wasser plumpset ist, hat es eine meterhohe Feuersäule gegeben. Der Seppli hat gemütlich fertig zu Mittag gegessen und am Abend die Kühe heimgetrieben. Die Mädchen sind ihm entgegengesprungen und haben ihm vor Freude fast verdruckt. Dann ist der 3. Tag gekommen. Wo der Seppli am Mittag auf den Weizen in den Korb auspackt, denkt er: «So, jetzt nimmt's mich doch Wunder, ob wieder so ein blöder Geist kommt und mich beim Essen stört.» In dem Augenblick hat's dumm. Aus lauter Knochen ist vor dem Seppli gestanden. Statt Augen hat er nur Löcher im Kopf gehabt. Es war wirklich kein schöner. Aber dafür hat er wunderbare Kleider angehabt, weiss und mit lauter Diamanten gestickt. Er hat mit heiser Stimme gesagt: «Seppli, du musst sterben!»